Salut miteinander und willkommen zu Gaming Lunatics. Mein Name ist Harun und neben mir hockt Janosch. Salut miteinander. Salut. Wir haben schon ein paar Mal probiert, das hure Ding aufzunehmen, aber ich glaube, jetzt hat es geklappt. Hoffen wir zumindest. Wir spielen Super Mario Maker. Und zwar machen wir das 100 Leben Spiel, die Challenge. Und wir nehmen, glaube ich, Medium, weil wir haben vorher Easy probiert und das war scheiße gewesen. Wir haben drei Level gehabt, die automatisch waren. Und die anderen hast du gar nicht können sterben und so. Ich meine, ich bin absolut scheiße im Du hast gerade ein Level bekommen, wo man kann sterben. Genau, das Einzige, es ist nicht schwierig gewesen, aber ich bin gestorben. Und Ja komm, das ist nur so, damit die Leute nicht. Bla bla bla. Also, ich würde sagen, Fangen Play, wir oder? an. Fangen wir Ja, an. klar. Play. Let's get into it. 10 Mario Challenge, please. Hier ist plötzlich. Wow. Schau mal. Ah! In Hand dort. Woo! Mach Play. Ja, mach Play. Do it. Das wird so lustig. 10 Mario Challenge. 10 Mario Challenge. Ah, 100 Mario Challenge. 100 Mario Challenge. Normal, natürlich. Oh fuck. New game. 16 Level. New game, go it. New game. Oh my God! Oh fuck. Mario, Princess Peach ist entführt worden. Ja, natürlich. Für die, die es verpasst haben. Für die, die es verpasst haben. Also, für die, die kein Mario kennen, Princess Peach wird entführt, wie immer. Von Pilz. Pilz und Schildkröte und was weiß ich. Richtig. Holy shit, da passiert ganz viele Sachen. Ich kann Ballon nehmen, ich kann Ballon. Wolken. Party Fanta. Oh, scheiße, schon wieder. Was? Ah. No! I cannot die. I cannot die here. I'm too young to die. Oh scheiße. Okay, I jetzt need du a balloon. Du musst nicht- Also, muss ich klein werden oder wie? Ich glaube, kommst gar nicht runter. Ja voll, ich muss Musst klein wieder zurücklaufen, ja. Bowser, Bowser, What the fuck, wieso? Bowser, nochmal. Macht aber keinen Sinn. Vielleicht sind jetzt ganz viele gespawnt. Ja, Aber schau mal, wie viele das da gestorben sind. Alle haben den gleichen Fehler gemacht. Was soll ich denn machen? Ein Kanadier? Caleb! Caleb! Ah, ich muss das Teil haben, glaub, bis zum Schluss. Yep. Sieht so aus. Ich schaff's nicht. Ja, Ballon mit. No! Ah, ich hab noch Ballon. Ich hab noch Ballon. Wolke mit. Verdammt. Der Ballon, natürlich! Bruder, wie weg ab. Ey, was schießt der dort unten eigentlich Zauberer raus? Keine Ahnung. Hey, I get you. Wow. Oh, Ah, fuck. Fuck. You just died. Jetzt mit dem Damage Boost. Ja, genau. Oh. Ah, ich hab gedacht, ich stirb jetzt. Okay, ich muss sagen, das ist nicht ein schlechtes Level. Ja, aber ein bisschen Ein chaotisch. bisschen chaotisch, ein bisschen what? Aber es ist. Man hätte es ein bisschen besser strukturieren. Ja. Ich meine, wir sind die besten Level Creators, oder mein Dinge Creators. Wir sind die Ah, wir besten sowieso, ja klar. Wir sind absolute Kritiker. Ja, wir sind Kritiker, genau. Kritiker. Was hab ich Creator gesagt? Keine Ahnung. Curse you, Toad! Ah ja, unsere Games sind alle auf Englisch. Ja, von mir aus sind wir auf Englisch. Fucking deal with it. Wir haben es schon zweimal gesagt. Genau. Und fluchen tun wir auch viel. Also nichts für unter 20-Jährige. Adrian! Adrian! Warum nicht Adrian? Gell, Adrian, nicht Michael. Hast du es falsch geschrieben oder ist Adrian schon besetzt gewesen? Adrian! Aber ich habe das Gefühl, du bist ein geiler Sicht, du hast Mario Levels gemacht. Aber wir Ich sehen es ja hab mal noch. gegangen. Wir sehen es ja noch. Wir schauen dann am Schluss, ob du ein geiler Sicht bist oder nicht. Das ist fast wie Bowling. Hat etwas. Gibt es echt Kuba Bowling? Du musst dir mal vorstellen, wenn du der Dings bist. What the fuck? Du fuck ist das gerade gewesen? Warum hat er dich ausgelacht? Hab ich auch gefragt. Oh! Vermutlich wegen dem. Ah, sie kann. Ah, ist falscher Okay, Weg. ich finde Adrien. Das ist sicher ein französischer Name. Adrien. Ah, Adrien. Adrien! Ja, oh. Oh, Adrien. Ich kann nicht gegen Franzosen, aber Ich auch hasse nicht. Französisch. Ich habe nicht Das ist Französisch. sicher der falsche Weg wieder. Das ist sicher wieder. Wenn er dich jetzt wieder auslacht, dann. Ja, er hat dich wieder ausgelacht. So ein Motherfucker. Oh, Adrien! Adrien. Lauf mal einfach weiter. Was passiert, wenn du nicht runterlaufst? Nicht in Ja, so voll. einer Röhre Gute gehst? Idee. Ich glaube, es ist sicher die zweite, dritte. Detektiv Janosch. Ah, ich bin der Janosch übrigens, der andere ist der Harun. Ah, aber für welchen Namen sagen? Ich weiß es nicht. Ich sag's einfach nochmal. Ah, easy. Ich denke, ich bin der Harun und du bist Janosch. Easy. Also für die, die es verpasst haben, ich bin Janosch, er ist der Harun. Wow, so much power. So much power! Und du hast noch nicht alle, du musst alle. Muss nicht. Oh. Die Feuerblume. Und voll gelohnt. Die Pilze lohnen sich gar nicht, wenn du Feuerblumen hast. Ja, voll. Ich bin gerade richtig weg gewesen. Perfekt. Hauptsache, er gibt dir noch Punkte, bis er hochkommen. Okay, ich würde jetzt dem Level drei Motherfuckers von 10 geben. Drei Motherfuckers von 10. Ja. Ich gebe dann zweieinhalb Motherfuckers von 13. Von 13? Von 13. Alles klar. Adrien! Adrien, nice. World Record ist 4 Sekunden. Ja, Okay, der ist nicht in jedes huere Loch gegangen. Hey, um ehrlich zu sein, ich habe gemeint, es ist wenigstens ein Fehler oder kannst du wieder zurückgehen. Ja, voll. Oh mein Gott, was ist das für ein Levelname? Aber es hat am Schluss ein Gesicht. Ja. Schon so eine. Super, ah, so ein automatischen. Ja. Warum ist der Medium? Gell? Sind da so viele gestorben bei dem Level, wo dich nicht darfst bewegen, dass ein Medium ist? Hey, ich verstehe nicht, wieso macht jemand so ein Level? Weil, sie sind Wir cool müssen und so. schauen, ob du alle Münzen einsammelst. Es passiert etwas. Oh, Ja, nicht gut. mit. Warum Hast du dich gestorben? bewegt? Nein. Sieht nach einem automatischen Level aus, aber. Vielleicht ist es nicht ein gutes automatisches Level. Ja, wahrscheinlich. Das am Anfang ist wirklich random eigentlich, wenn du überlegst. Stimmt, es kann viel schief gehen. Interessant. Du, wir haben jetzt schon 2 Leben verloren. Jetzt kommt dann wieder etwas, was dich umbringt. Schau, der da oben! Ja. What the fuck? Probier Ja, ich mal probier selber zu durchzugehen. Ja, Ja. voll. Mit zählt die Kills übrigens. Haben wir gesagt, mit dem dreimal sterben und nachher Ja, also gut. Wenn wir dreimal sterben, geben wir ab. Aber größtenteils wird der Harun spielen. Abgeben. Ja, Das ist in dieser Regel inbegriffen sozusagen. machen bei diesem Level machen wir jetzt Ausnahme, das ist ein bisschen unfair. Ich tue einfach langweilen mit meinen Kommentaren. Bonjour. Warte, bis er die abholt und dann am Schluss einfach kumpen. Ja, voll. Fuck. Nein, jetzt hättest du nicht dürfen kumpen, jetzt wär's gegangen. Nein, wir nicht gegangen. Bist du sicher? Ja. Also gut. Ich kann den Namen nicht aussprechen, aber Oh. Typ mit Franzle, irgendwie etwas. Ich glaube, der Hut sollte ich beschützen. Nein, der Hut ist ja da, damit der Wumms sterben am oben dran. Und jetzt hat er nicht sterben. Ich weiß nicht, was mit dem Level los ist. Voll komisch. Shit, weißt du was? Fuck this shit. I'm out. I'm out. Fuck this shit, I'm out. Fuck. Aber da kannst du es wirklich schaffen, Ja, wenn du ich dort abkommst. Ja, ich guck nochmal nach. Wenigstens dann. Mach nochmal genau das Gleiche. Ja, voll. Nochmal genau das Gleiche machen. Ich würde sagen, die tot zählen nicht, weil du nichts dafür kannst. Ja, so machen. Das Level ist eigentlich Ja, gemacht, dass es eigentlich sollte automatisch Ja, laufen. genau, Aber ja. nope. Das war ein Troll gewesen, der denkt, ja, sterben alle Leute an die ganze Zeit. Ja, eigentlich musst du eben das Level selber fertig machen, damit du kannst veröffentlichen. Ich weiß, er hat sicher selber fertig gemacht. Aha. Ah, fuck. Er hat sicher abgekumpelt dort. Aber das ist jetzt ein Tod, der gegolten hat. Da hast du jetzt aktiv etwas gemacht. Ja, okay, dann erzählen wir das mal. Weil wir sind schon bei 93, wir müssen ein bisschen schauen. Ja, ach, das ist lang locker. Ressourcenplanung, weißt du? Ah ja, komm, lange. Das ist wichtig. Das ist ganz wichtig. Wir haben mich abgesprungen. Wir haben schon Level verloren, gell? Genau dort, wo du abgekumpelt bist. Aber einfach darfst du nicht so weit vorne drücken. Ich hab da abgekumpelt, hä? Yes! Da hast du es! Und da hast du es, du japanischer So halbwegs automatisch, halbwegs. Smiley-Schreiber, du. Ich bin gut im Beleidigen, gell? Ja, voll. Du bist der Beste. Danke, Ja, easy. Kannst du mal stehen bleiben. Er ist stehen geblieben. Ich weiß. Next! Gerade immer ein cool Me. Sieht freundlich aus. Er sieht freundlich aus, aber hinter dem Lächeln verbirgt sich ein Monster. Fuck you! Fuck you! Oh, fuck you! Ah, das ist Französisch. Ich bin noch beim Adrien gewesen. Nein, das Ich kann kann nicht. nichts sagen. Ich habe nur Fuck you geschrieben. Sie rühren dich raus, sie tun dich bannen. Und das machst du. Fuck you? Fuck Julio! Jetzt kann es einfach niemand lesen, aber ist gut. Post es. It makes no sense at all. Ich will besser. Und ist gut. Es langt. Ich will besser ab dem. Okay. Es geht um das. Wenn ich mir fast. Wer hat das 10 Sekunden gebraucht für das Teil? Einer, der es beim ersten Mal gecheckt hat, dass er selber etwas machen muss. Das ist übrigens seine Handschrift. Willkommen Harun im Mi-Universum. Hey, ich schwöre, mühsam auf dem Tablet etwas schreiben. Easy, mach ich nachher auch. Nein. Ich schwöre. Mach's lieber nicht. Wieso? Sie Schon wieder ist Japaner. scheiße. Die sieht gut aus, die sieht freundlich aus. Das ist eine Frau. Und sie sieht Wow! Das war schlimmer. The fuck? Jetzt kommst du nicht mehr dort rauf, weil du nicht mehr gross bist. Stirb! Commit suicide. Do it. Do it now. Lass mich nicht von denen umbringen. Do it. Do it now. Okay, aber es ist gleich ein Tod. Ich weiß, Gut. Jetzt, wir sind bei zwei. Ich weiß. Gut. I know. Der letzte musst du aufnehmen. Ja, genau. Wunderbärchen. Aber ich muss sicher nicht gross sein, sondern ich muss sicher nur das Teil antypen oder irgendetwas. Ich kommst du eh nicht. Siehst du? Oh. Wow, das schon wieder. Oh fuck. Ja, siehst du. Okay, das ist jetzt ein wahnsinnig langes Level gewesen. Aber er passt immerhin noch durch die Türen durch. Also halbwegs. Er ist so seitwärts rein. Er ist auch flach. Papierdünn. Ah, stimmt, er ist ja papierdünn. Wieso eigentlich papierdünn? Er hat keine Dicke. Er ist ein Pixel dick. Ein Pixel. My whole life was a lie. Das ist auch geil. Hast du den Namen gesehen vom Level? Das ist einfach so ein Zeichen gewesen. Ich will wissen, was das Zeichen heisst. Wir hätten jetzt sollen nachschauen. Fuck. Das heisst Hajingura Shorojo. Nein, das ist japanisch, Aaron. Das ist Japanisch. chinesisch gewesen. Ja. Das ist ein chinesisches Zeichen gewesen, aber da. Und trotzdem Hajingura Shorojo. Hey, Hey, ich habe mir nicht runtergeladen. Madarashine! Was heisst das schon wieder? Hukusaru. Was heisst Madarashine schon wieder? Hallo zusammen. Ich kann kein Japanisch. Ich kann eben ein bisschen. Also. Ich weiß ein paar Wörter. Ja. Arigato.